Das nächste Stück ist neu. Es ist, irgendjemand gemeint, ich hätte nie gedacht, dass Gewalt jemals einen Schunkler spielt. Demnächst im Fernsehgarten. Here we go. Ich habe leider das falsche File programmiert, deswegen ist der Einstieg etwas holprig. Ich bitte es, uns nachzusehen. Jemand zählt die Schritte, warum tut er das? Zählt seine Schritte, warum tut er das? Jemand zählt die Schritte, warum tut er das? Die Luft geht ihm aus, er fällt um, jetzt ist rum. Jemand ist nicht, und jemand ist nicht, und jemand ist nicht. Das ist besser als ein Insta-Filter. Und jemand hält die Welt in Atem. Jemand hält die Welt in Atem, weil er kann. Jemand hält die Welt in Atem. Jemand hält die Welt in Atem, weil man ihn lässt. Geld, ist es wirklich dein Geld? Jemand schluckt dein Geld. Ist es wirklich dein Geld? Jemand schluckt dein Geld.